Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute erkläre ich euch, wie ihr ganz einfach euren Ofen selber einheizen könnt. Zuerst nehmen wir mal die Speisel und legen es hier hin. Ist hier noch ein bisschen Platz. Das Wichtigste ist dann jetzt, dass man für kurzen Luftzug sorgt. Das heißt, dass man die Fenster in diesem Raum öffnet, damit der Luftzug besser ist. Hier habe ich jetzt schon aufgemacht, damit der Luftzug noch besser ist, damit Feuer besser brennen kann. Gut, dann heizen wir mal ein. So, jetzt ist die Anzündhilfe drinnen. Jetzt lassen wir es einfach mal brennen. So Leute, und so sollte das Ganze dann aussehen. So brennt es schön. Ihr könnt die Holzspeisel auch zusammenstellen wie so ein kleines Tipi. Aber ich finde, so ist es am besten.